Der Luxus-Reisemobilhersteller aus Schweden Kaabe jetzt hier auf Basis Mercedes-Benz Sprinter mit einem Tiefrahmen von Alco und 3 Achsen. Ja, das Ganze ist wirklich Hightech, hat auch seinen Preis, denn Kaabe hat sich darauf spezialisiert, Heizungsanlagen zu machen wie zu Hause. Das heißt Second Home auf Rädern. Hier ist Peter, ich grüße dich Peter. Grüß dich, schön, dass du da bist. Ja, sehr, sehr schön. Kaabe, das ist eine wirklich tolle Hightech-Marke, richtig? Das ist ganz richtig. Wir sind im Premium-Segment. Ja, ihr baut normalerweise Wohnwagen in einem Land, nämlich in Skandinavien oder abwärts im Norden. Da muss alles funktionieren. Heizung, das heißt, das Ganze muss auch bei minus 30 Grad funktionieren. Ja, auch, also alle Fahrzeuge, alle Reisemobile und Wohnwagen sind geprüft worden in unserer Kältekammer, unsere eigene Kältekammer und Regenkammer von minus 48 Grad bis zum plus 50 Grad. Also ist nicht nur unbedingt ein Fahrzeug für den Winter, aber für das ganze Jahr. Du hast immer das Komfort. Das ist unglaublich gut isoliert. Man sieht hier an dem, ich sag mal, an der Heckpartie, ihr habt hier ein Werkzeug entwickelt. Das ist nicht billig, denn das Ganze muss von der Heckoptik natürlich toll aussehen. Jemand, der 177.000 Euro investiert, der braucht natürlich eine ordentliche Optik hier, richtig? Das stimmt. Und dann nicht so ganz billig, das ist sehr teuer. Und ja, das ist sehr schön, sehr hübsch gemacht. Und wenn man 180.000 Euro zahlt für ein Fahrzeug, dann will der Kunde doch auch zeigen, dass er ein Kaabe hat. Und das soll toll aussehen. Ja, es ist nicht zu groß. Ich sag mal so, die Länge und die Aufbauhöhe ist jetzt nicht wie bei Morelo jetzt 4 Meter, sondern es ist immer noch sehr kompakt, korrekt? Sehr kompakt und man kann einfach darum rundreisen und das machen unsere Kunden auch. Also von Norden in Norwegen zum Beispiel bis zum Marokko. Und ja, es ist gut zu fahren. Ist das Thema Allrad bei euch ein Thema? Ist das möglich bei euch? Oder? Das ist ein Thema und wir arbeiten noch dran. Wir haben den Van auf Allrad. Diese Reisemobile, die größeren, noch nicht, aber das ist sicher ein Thema. Ja, ja, ich zeige das mal gerade. Hinten ist die Doppelachse. Ihr seid zufrieden mit Alco als Partner? Sehr, sehr zufrieden. Ja, auch für uns als Hersteller ist es ganz einfach eigentlich, um mit dieser Lieferant Alco zusammenzuarbeiten, weil natürlich das ist eine Entwicklung, die wir zusammen mit unseren Lieferanten machen müssen. Ja, das hier ist keine Folie, das ist Druck. Ihr nennt das Innovation Design bei Kaabe. Das Besondere ist, man kann ganz, ganz tolle Sachen machen, die wirklich lange halten. Und das Ganze in Siebdruckqualität, das heißt also, das ist absolut beständig. Das ist absolut beständig und wir sind auch der einzige Hersteller, die dieses Material so benutzen. Und ganz theoretisch kannst du jede Folie drauf drücken. Egal was. Egal was, ja. Das ist natürlich der Wiederverkaufswert, wenn ich meine Frau drauf mache, wahrscheinlich etwas geringer. Etwas höher, sorry, etwas höher. Abhängig von deiner Frau, ich kenne deine Frau nicht. Das war ein Scherz, ja. Natürlich etwas höher. Ja, wir schauen mal kurz in die Heckgarage rein, sei mal so lieb. Den Schlüssel haben wir organisiert. Das Fahrzeug hat eine Alarmanlage mit eingebaut, mit Zentralverriegelung über den Schlüssel. Genau. Ja, es riecht schon richtig nach Holz hier drin. Ja, ja. Das sind natürlich auch die Fahrzeuge, die nicht gering sind in Gewicht. Das ist Qualität und das findet man und das riecht man sogar auch. Ja, ja, das Schöne ist, ich habe hier die Heizungsverläufe denn direkt im Innenraum, das kann man sehr schön sehen. Das heißt Doppelboden, das Ganze ist absolut winterfest. Absolut winterfest und wie gesagt, die Vorteile im Winter hat man auch im Sommer. Aber du siehst, wie du sagst, auch die Heizung dort laufen und gerade da bei der Tür von der Garage, weil das ist natürlich eine kalte Brücke. Und was viele andere Marken haben, die haben auch so eine tolle alte Heizung, was die beste Heizung ist, aber die bauen das einfach ein und damit ist fertig. Bei Kaabe ist es komplett umgekehrt. Wir fängen an mit das Fahrgestell und Kabine, mit der Boden. Und dann kommt schon die Heizung und da umhin wird das Fahrzeug gebaut. Und das ist, weil nur Heizung, das reicht nicht. Es geht auch immer zusammen mit frischer Luft, also Ventilierung und Isolation. Ich zeig mal gerade so kleine Details, wenn du mal gerade so lieb bist, hier mal aufmachst, eine Tür. Hier hast du die Heizung. Eine 3020. 3020, wobei du auch die Möglichkeit hast, um die Fußbodenheizung separat anzusteuern. Hier vorne so ein kleines Detail, wenn du mal gerade die Schublade aufmachst. Ja, das ist eine Klappe, eine Klappe, aber eine Serviceklappe. Ich zeig mal gerade das Holz, wie schön das verarbeitet ist. Das ist so Schichtholz, was du in der Hand hast gerade.
Und das Ganze ist Handwerkstechnik, das heißt Schreinerei, richtig? Ja, ja, richtig. So, das ist komplett aus echtem Holz gemacht, richtig? Das stimmt. So, unten habe ich dann Pumpe und Co. und ja, dann natürlich die Verzurösen. Qualität, ich glaube, das ist das oberste Gebot bei euch. Vom Preis-Leistungs-Verhältnis her seid ihr ungefähr vergleichbar mit vielen anderen, mit 3 Achsen, muss man sagen. Einige gehen so los bei 70.000 Euro, man kann es aber nicht vergleichen. Also das hier ist High-End, oder? Wir haben vielleicht ein Problem in Deutschland, weil wir sind noch zu unbekannt. Ja. Viele Kunden kennen Kaabe von Wohnwagen, aber noch nicht von Reisemobile, obwohl wir schon Reisemobile herstellen seit 1989. Aber das ist unter anderem mein Job, um das hinzukriegen, dass wir mehr von diesen ganz schönen Reisemobile auf die Straße kriegen. Ja, so ganz kleine Details, die ich jetzt mal sehe. Die Gasdruckfeder, die hat hier eine Unterfütterung aus Metall, damit das Ganze auch hält. Und ich habe eine zentrale Klappensteuerung hier. Ja, das stimmt. Serienmäßig. Und das ist genau das, was ich auch noch sagen wollte. Wenn man ein Kaabe Reisemobil vergleicht mit anderen Marken, die auch toll sind, dann haben wir aber eine Serienausstattung, die ist so hoch. Ja. Und wenn man das ausrechnet, dann ist man sogar noch günstiger bei Kaabe mit der Ausstattung und Qualität im Vergleich mit anderen Reisemobilen, die angeboten werden. Ja, Thema Gaskasten, Gasversorgung. Es gibt auch Gastanks hier auf Wunsch, wenn ich will? Das nicht. Wir arbeiten mit Gasflaschen. Ja. 11 Kilo Standard. Das heißt, genau. Ich kann es hier drehen zur einfachen. Drehen, genau. Wir haben auch die Modelle, wobei du das ausziehen kannst. Und ja, das ist alles komplett vorbereitet. Dual-Control. Standard, ja. Mit Innenanzeige kann ich das sehen. Hier unten habe ich wahrscheinlich einen Ladebogen. Kann man zumachen. Und hier kannst du mal sehen, was wir hier gemacht haben wegen Doppelboden. Und du siehst auch, jeder Stauraum ist genützt, weil hier haben wir noch eine ganz schöne Schublade mit Kasten, Garagen, Boxen kannst du rausnehmen. Und das anschließend befüllen. Genau. Also das Fahrzeug ist sehr, sehr gut durchdacht. Wir haben 61 Jahre Erfahrung. Genau, wenn du mal ganz kurz schließt, dann zeige ich dir mal gerade so ein kleines Detail, was mir besonders gut gefällt, ist dieser Haken, den ihr eingebaut habt. Der ist so richtig massiv, ja. Das ist, ich glaube, das ist ein Teil von schwedischer Arbeit. Das heißt, die Schweden erwarten das? Die Schweden erwarten das, aber das erwarten wir in Deutschland oder Holland auch. Du bist süß. Das erwarten wir in Deutschland oder Holland auch. Ja, daneben, was ist da? Ihr habt das schön gemacht mit diesen Klappen, dass das unten nochmal so untergeführt wird. Das ist hier auch so eine ganz typische Kaabe-Sache. Ja. Dieses Raum wird normalerweise nicht genutzt. Ja. Das haben wir bei allen Reisemobile und auch Wohnwagen. Das ist eine Schublade, die ist so lang. Und das nicht nur für deine Skis oder das kannst du natürlich für alles benutzen. Deine Schuhe oder deine Golfclubs. Und guck mal, wie Sonnenschirm, den kann ich da reinmachen. Alles, was lang ist, und du hast hier die schöne Stauraum. Das können wir hier noch unterstützen. So. Das ist mit drin, so eine Kleinigkeit. Das ist auch bei dem Wohnwagen so? Das ist auch bei dem Wohnwagen so. Ein Wohnwagen so. Und beleuchtet und geheizt natürlich. Und, ja, ist natürlich der Aufbau hier mit Mercedes-Benz, das ist schon sehr wertig. Wir schauen uns das Beste mal an. Ihr habt hier eine Fahrertür auch noch mit drin. Das ist auch nicht üblich bei vielen. Nee, aber das stimmt. Ja, bei uns, also das ist No-Brainer, sagen wir auf Englisch. Ne? Also natürlich haben wir eine Eingangstür. Und Mercedes gerade ist auch für Kaabe so wichtig. Wir haben früher die Reisemobile gehabt auf Basis von Fiat. Und Fiat Ducato ist auch wirklich ein tolles Fahrzeug. Aber natürlich, wir sehen auch so ein Premium-Produkt und dann eine Zusammenarbeit mit Mercedes, dann wird es für uns auch einfach, um die Fahrzeuge zu verkaufen. Ja, man muss dazu sagen, dass Mercedes-Benz jetzt auch die Nutzfahrzeuge mit einem System ausgestattet hat. Das ist vom Look and Feel her wie PKWs. Also wenn ich jetzt hochwertige PKWs sehe, M-Bux ist eingebaut, das Navigationssystem, Augmented Reality, das ist der Hammer. Also Du selbst, du fährst auch ein, ab und zu? Ab und zu. Was wir machen bei Kaabe ist das so wie meine Position. Dann ist es Pflicht, dass wir auch Camping machen, aber für mich ist das kein Problem. Ich bin aufgewachsen in dieser Branche. Aber ja, wir gehen natürlich mit unseren Reisemobile und auch Wohnwagen gehen wir in Urlaub. Du siehst hier übrigens auch die schöne
Matte, wobei das Fahrerhaus auch nochmal geheizt wird, wassergeheizt. Ne? Das Fahrerhaus auch? Das Fahrerhaus natürlich, weil das hier ist eine ganz große kalte Brücke und wir als Hersteller müssen damit rechnen, dass das wirklich gut verbaut ist. Und dann sind wir wieder zum Thema Mercedes und Fiat. Das sind im Moment jetzt die zwei Lieferanten, die sagen, okay, die Branche ist uns wichtig, Kaabe ist uns wichtig und wir bauen jetzt die Fahrzeuge so, dass es für einen Hersteller wie Kaabe einfacher wird, um davon ein Reisemobil zu bauen. Ja, sehr schön. Und früher war das ein Problem, weil dann gab es so einen Lieferant, die hat dann gesagt, nächste Lieferungen sind zum Beispiel die Armstütze 1 cm breiter und dann hätten wir ein Problem, dann könnten wir unsere Stühle nicht mehr drehen und das hat sich bei Fiat schon lange her gelöst, aber jetzt auch mit Mercedes, die Zusammenarbeit ist wunderbar. Ja, Frontantrieb, richtig? Ja. Das hat den riesen Vorteil, dass ich tiefer bauen kann, das heißt der Kardan fällt weg und ihr habt ein breites Chassis hier hinten, das heißt die Räder hinten kommen viel weiter raus, das sieht auch gut aus. Das sieht auch optisch sehr gut aus, ja. Sehr gut. Ich zeige es mal gerade von hinten und dass man mal sieht, wie die Spurbreite ist, denn etwas Zeit zu verbringen bei dem Kaabe zu erklären, warum das Fahrzeug einfach ein bisschen aufwendiger gemacht ist, hilft ja auch ganz vielen Menschen, denn von außen sieht ja alles sehr ähnlich aus. Das sind so Räder, die mit drin sind. Man hat, ich sag mal, innen drin eine Küche, das ist alles sehr ähnlich. Aber die Verarbeitungsqualität, das ist gebaut für die nächsten 20, 30 Jahre, oder? Genau, also das Fahrzeug, das soll das ganze Jahr benutzt werden für 30 Jahre lang. Das ist so. Der Wiederverkaufswert von Kaabe ist abartig. Also man findet so gut wie keine Wohnwagen gebraucht. Die sind unglaublich gefragt. Wenn du mal so lieb bist, hier das Fliegengitter mal hochmachst, beziehungsweise hier die Verdunklung, die ist wahrscheinlich unten drin. Ja, wir haben das auf der Seite. Auf der Seite, ja. So, das ist auch sehr, sehr schön integriert. Ihr habt für alles Werkzeuge gemacht. Also besonders toll finde ich die Integration hier vorne von der Verbreiterung. Ja. Da geben viele nicht so viel Wert drauf. Das sieht aus, als wäre es Erstausrüstung von Mercedes-Benz. Sehr, sehr schön gemacht. Ja, danke. Ja. Das Leder, das ist toll. Das heißt, ihr macht das selber, das Leder? Wir machen das nicht selber. Das ist eigentlich das Einzige, was wir nicht selber machen. Also die Polsterung, das ist von einem Lieferant, wo wir auch eine ganz gute Zusammenarbeit haben. Und die Sitzungen, die sind immer in Leder. Ja, und wie du siehst, schön mit Kaabe-Logo. Und wir bieten es jetzt auch an, serienmäßig mit Heizung in die Stühle, aber auch sogar mit Kühlung. Mit Kühlung, mit Lüftung? Mit Lüftung, ja. Ja, der Crown i810 LGB, wir gehen gleich mal rein. Und auf Basis Mercedes-Benz, auch vorne die Frontmaske. Ihr habt das Logo noch gelassen. Du musst das auch noch, warte mal. Du musst das zeigen, weil genau, wenn du mal gerade so lieb bist, das mal ein bisschen rübernimmst, dann zeigen wir das mal. Denn das ist Automotiv pur. Das bedeutet, ich habe hier eine Optik, eine DNA vorne drauf, die habe ich so noch nie gesehen. Nee, das ist doch hübsch, ne? Das ist wirklich hübsch. Also was stark ist, man kann ja mit LED unglaublich viel machen. Und ihr habt es geschafft, so eine kleine DNA hinzukriegen, die sich vollkommen unterscheidet von allen anderen. Ja, ja, das ist wieder typisch Kaabe. Ja, das schön, sieht oder? toll. Ja, sehr schön. Das Also, sieht so ich lobe sowieso im Moment sehr viel, aber wenn ich die Qualität von Kaabe, die kennt man ja, ja. Umgesetzt auf ein Wohnmobil, ja, auf ein Ja, Reisemobil. genau, so ist es. Und wir müssen das besser bewerben. Darum sind wir hier auch zusammen, Sven. Ja, sehr schön, ja. Ich helfe dir ein bisschen, denn ihr habt es verdient, dass man erklärt, wie die Unterschiede sind. Denn die Leute sagen immer, oh, das ist aber teuer, aber es gibt deutliche Unterschiede in der Verarbeitung, das ist so. Thema Service kann ich überall machen, bei jeder Werkstatt von Mercedes-Benz? Hier? Natürlich, natürlich. Ja, und alles, was mit Aufbau zu tun hat bei unseren guten Händlern in Deutschland oder in Europa sogar. Assistenzsysteme war vorher nicht möglich, geht jetzt. Das Ja. heißt Spurhalteassistent aktiv, alles. Also bei solchen Fahrzeugen mit der Crown oder Imperial ist es alles serienmäßig. So, wenn Sie das sehen mal im Rückspiegel, da wissen Sie, ein Kaabe kommt. Das ist Modelljahr 2021? 20, das neueste Modell, genau. So, man muss es einfach mal wirken lassen, einfach mal ruhig sein. Das ist wirklich toll, aber die Länge, ich meine, das Ganze wirkt dann, von vorne sehen sie alle gleich aus, aber dadurch, dass man hier wahrscheinlich eine große Länge hat, habe ich viele Möglichkeiten, innen was zu machen. Und ja, hier ist die Patricia, guten Morgen. Wir filmen heute am Donnerstag, Tag Nummer 7, richtig, auf der Messe. Und
Ja, das ist jetzt Kaabe, kommt aus Schweden. Sieht man das? Ist auf jeden Fall ein sehr, sehr schönes Fahrzeug und ich habe dann ab und zu mal jemanden noch schnell reingelassen, weil der Ansturm auf dieses Fahrzeug ist wirklich sehr, sehr groß. Selbst morgens, ja, man sieht die Verordnungsqualität. Ich zeige mal so ein kleines Detail hier, die Schrauben, die drin sind. Da hat man das Gefühl, das könnte auch bei der Armee eingesetzt werden, das Fahrzeug. Genau, guck mal bei den Scharnieren. Das ist auch so eine Sache. Ja, das schafft Vertrauen, oder? Ja, ja. Also wir reden hier auch auf eine schöne Summe. Ne? In Holland sagen wir, das ist kein Brötchen mit Käse. Da müssen wir auch zeigen, dass man da vertrauen kann. Ja gut, das ist ja alles relativ. Ich sag mal, wenn jetzt jemand gespart hat, sein ganzes Leben, möchte Qualität, sag mal, möchte ein Haus auf Rädern mit einer hohen Qualität, es geht hier um hohe Qualität aus Schweden, ja, dann kann man das in Betracht ziehen und man muss ja auch immer sehen, der Wiederverkaufswert von sowas. Also ich fahre das teilweise, denn 10 Jahre und bekomme immer noch 120.000 Euro dafür. Ja, ja. Das heißt, der Wertverlust ist relativ gering und was man nicht kaufen kann, ist die Freiheit. Ja. Also ich sag mal, ich investiere das jetzt, ich meine, ihr aus den Niederlanden, ihr kennt das. Ihr seid Camper, glaube ich, pur, ja, oder? Stimmt das nicht? Wir sind immer unterwegs. Ich habe so manchmal, dass ich auf einem Ort bin und dann denke ich, vielleicht bin ich sogar der erste Holländer, aber dann drehe ich mich um, dann sehe ich wieder ganz viele. Ja, ganz viele, das ist auch toll. Ja, ich spreche mit denen normalerweise Englisch. Hier ist die Eintrittsstufe, die ist sehr, sehr gering. Ihr habt nochmal eine Stufe integriert. Ja. Das heißt, man kann sehr, sehr leicht einsteigen. Wir schauen uns nochmal hier die Klappe an, wenn du mir mal sagst, was da drunter ist. Ja, er hat einen Schlüssel dabei. Wir schließen mal auf, denn die Leute interessiert unglaublich, was drin ist. Ja, wenn Sie noch kurz reinschauen müssten, wir brauchen noch 2-3 Minuten. Wirklich toller Ansturm und das morgens hier. Ja, kleine Klappen. Ihr habt überall Auszüge realisiert, richtig? Ja. Ja, auch auf diese Seite. Also eigentlich gleich wie auf der anderen Seite. Auf der anderen Seite. So, und das Schöne ist so ein kleines Detail, damit die Klappe offen bleibt. Überhaupt, ihr habt hier so eine Blende drauf, die wirklich der Optik natürlich dient. Und wahrscheinlich Schnee und alles drum und dran wird erstmal abgehalten. Ja. So, und da vorne ist die Halterung mit drin. Das ist ja cool gemacht. Wenn du mir das mal nochmal zeigst, wie das rauf und runter geht, die Klappe. Mach ich. Es riecht total nach Holz. Also es ist so, als wäre ich in der Sauna so ein bisschen. Was Sie ja leider nicht riechen können im Fernsehen. Das ist so. Ja, hier ist er, der Kaabe TM Crown i810 LGB. 810 heißt 8,10 Meter? Ungefähr. Also wir haben eine Gesamtlänge von 8,32 Meter, aber Gesamtlänge. Ne? Also Aufbau auf Tischhöhe ist 8,10 Meter. 8,10 Meter. So, 177.623 Euro. Wir gehen jetzt mal rein und schauen uns das Ganze gleich mal an. Hier vorne die Anlage Toiletten. Das ist eine Kassettentoilette Chemie, ja, right? Ja, aber das sehen wir bei mehreren Herstellern. Das ist so. Ich denke, das ist auch hier in der Klasse. Ihr habt eine ganz große Kassette verwendet von Tedford. Ja, wir haben aber auch eine ganz tolle Lösung, die wir serienmäßig haben in die Imperial-Modelle. Aufpreis für so ein Modell Crown. Und das ist eine Cinderella-Verbrennungstoilette. Ich habe davon gehört. Das heißt also, das dauert ein bisschen und dann wird, ich glaube, vorne wird getrennt. Nass und kalt? Nee, das ist eine andere Sache. Also ich rede nur über die Toilette. Ja. Und ich habe hier jetzt gezeigt, dass wir die Standard-Toilette haben von Tedford. Sehr gut, aber man hat natürlich immer noch so eine Kassette. Verbrennungstoilette, unsere Kunden sind viel unterwegs, die stehen auch autark viel. Und dann ist es nicht immer so schön und auch nicht so einfach, um diese Kassette zu entleeren, zu entsorgen. Verbrennungstoilette, das ist wirklich eine tolle Sache, weil am Ende hast du nur ein bisschen Asche und das kannst du sogar in die Natur werfen und dann ist das alles erledigt. Und das dauert auch lange, das ist ein Aschenbecher eigentlich da unten und mehr ist es nicht. Das wird dann mit 500 Grad, wird alles, was du gemacht hast, wird verbrennt. Das Schöne ist, man kann es sogar noch nutzen als Dünger. Das ist so. Ja, solange es biologisch ist, dann geht das. So, die Klimaanlage. Ich nehme an, ihr habt hier nicht das am schlechtesten ausgestattete Modell gewählt, sondern mit einer... Aber du hast auch den Preisschild gesehen. Ja. Das ist eine Serieausstattung, was wir hier zeigen. Okay, das heißt, ihr habt in Serie schon eine gute Ausstattung? Ja, eine sehr hohe Ausstattung.
Es riecht ganz anders wie in den Wohnmobilen. Es riecht so nach Leder, nach Automobil. Ja. Also als könnte es jetzt hier so S-Klasse Mercedes so ein bisschen sein vom Geruch her. Das ist Genau so, das. ich glaube, wenn die Leute reinkommen, so das Erste, was man ja so riecht, ist so das Ambiente von dem Fahrzeug. Ja. Dann das Toll, Licht, das ist alles, guck dir das mal an, Patricia. Das ist, da hat man das Gefühl, das ist massiv in Holz. Da denkt man direkt an Schweden, Sauna. Was denkst du davon? Elektrisches Hubbett. Elektrisches Hubbett und auch schön verbaut. Normalerweise gehen natürlich die Stühle ein bisschen runter, aber ich kann das jetzt mal ein bisschen zeigen. Ne? Ja. Die Beleuchtung geht automatisch an und dann hast du ein Bett für 2 Personen und ganz schön hier verarbeitet. Guck mal, wie schön das wieder hochgeht. Ganz sanft, denn normalerweise, wir haben uns schon mal ziemlich einen abgequält, als wir Hufbetten rauf und runter gemacht haben, oder? Ja, das kannst du laut sagen. Vielleicht schön zu zeigen. Wir haben hier ein Bedienpanel, wo wir alle Funktionen in einem Panel haben. Und dann wollte ich eigentlich mal zeigen, was wir dann vorne haben. Dann kommt so eine Jalousie, die geht auch elektrisch runter. Ach, zentral, kannst du das hier steuern? Zentral, von oben oder von unten. Okay, das ist hier vorne auf der rechten Seite, gell, was du machst. Genau. Und das Schöne ist, das habe ich schon mal gesehen vom Morelo. Das heißt, wenn du es weiterfährst, geht es wahrscheinlich oben nochmal runter, oder? Genau. Ja. Okay, das heißt, Privacy ist mit drin. Ja. Du kannst nennen, wie du willst, aber es ist eine schöne Sache. Okay. Genau. Privacy heißt, es kann keiner reingucken. Also ich sag mal von unten nach oben, Genau. wenn ich in der Ruhe bin. Genau, also es ist eigentlich ganz schön, um zu sagen, okay, jetzt reicht es. Ja. Ich halte das so in diese Höhe und dann kann ich nach außen gucken, aber die anderen sehen mir nicht. Ja, das ganz Tolle an diesem System, es klappert nicht mehr, das Plissé. Das ist ganz überhaupt mal klappern. Es klappert bei Gabe? Nee. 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 Ist wirklich nicht? Nee, das Nein, heißt, nein. also ich glaube, das nervt so die meisten im unteren Segment, dass mal der Möbelaufbau sich verzieht und klappert und so weiter. Das sind auch Sachen, wo wir in Deutschland und auch in die Exportmärkte, sag mal, mehr investieren müssen, wir als Hersteller, dass wir auch mehr Testfahrzeuge haben, für Kunden auch, wobei die dann natürlich fahren können und dann merkt man, wie anders das ist wie bei anderen Reisemobile, weil das nervt mich persönlich auch, wenn du schön fährst, das Fahrzeug ist toll, aber ich höre die ganze Zeit alle Sachen. Möbelaufbau, der dauernd. Genau. Ja, und das ist auch eine Sache, aber das musst du einfach erfahren. Das ist schön mit dem Polster gewählt. Ihr habt braunes Polster, was zum ersten Mal nicht hässlich ist. Also das ist komplett braun und trotzdem hast du das Gefühl, das ist Schweden, oder? Ja, und alles in Harmonie, auch mit Holz. Und wir sind auch ein schwedischer Hersteller, also ein bisschen konservativ. Bei Kabe findest du auch kein Bling, Bling, Bling. Es ist ganz schön und stylisch, wie sagt man auf Deutsch, ne? Stylisch, ja. Stylisch ist stylisch. Da vorne die Lampe zum Beispiel, das ist jetzt ein bisschen Bling, Bling. Ich sag mal hoch, Ja, aber das ist aber dezent. So, ja, das Ambientelicht. Das Schöne ist, ihr habt die Stalllaterne weggelassen hier im Innenraum. Das heißt, man kann das Ambiente sehen. Viele hängen ja so ganz große Lampen in die Luken rein. Da wird alles ganz hell. Aber das brauchen wir nicht, weil wir schon viel Beleuchtung haben. Die Küche, ja, das ist ja so der zentrale Mittelpunkt. Da seid ihr besonders stark. Man sieht in den Wohnwagen bei euch ganz tolle Backöfen, die ihr normalerweise integriert. Das ist aber auf Kundenwunsch, wie der Kunde will. Ja, das ist auch so eine Sache. Wir haben 212 Grundrissen insgesamt. Und dann noch ungefähr 150 Zubehör, welche man ab Werk bestellen kann. Und dann gibt es auch noch Sonderwünsche. Also, und das ist ganz viele, weil unsere Kunden die sagen, naja, wir haben Erfahrung mit Camping, wir haben auch ein tolles Reisemobil, aber jetzt wollen wir ein Kabe kaufen und das ist top of the bill. Aber dann will ich es auch genauso haben, wie ich es brauche. Und dann kommen diese Sonderwünsche, was wir ganz viel machen. Der Kühlschrank ist übrigens von beiden Seiten zu öffnen. Das Schöne ist, ihr habt die Möglichkeit genutzt, bei diesem Kühlschrank die Front zu verändern. Nämlich normalerweise ist die ja schwarz Hochglanz. Ja. Ihr habt eine eigene Front drauf gemacht, die sehr stylisch ist. Ja. Er fällt überhaupt nicht auf, der Kühlschrank. Nee, das ist auch wichtig. Du siehst auch den Backofen da oben. Ja, sehr schön integriert.
schön integriert. Ja, das ist schon Technik wie zu Hause. Ich glaube, das erwarten die Leute auch. Man soll sich nicht mehr fühlen wie im Wohnmobil. Das ist so. Ja. Du siehst hier auch ganz praktische Sachen, sind kleine Sachen, aber so angenehm. Wenn ich vor ich fahre gehe, du siehst hier jetzt, die Schubladen sind geöffnet. Ich habe hier ganz einfach ein Schloss und jetzt sind alle zu. Das ist hier in einem Crown ist das so gemacht. In Imperial ist das serienmäßig elektrisch gemacht. Also dann ist ein Knopf und dann weißt du Bescheid, alles ist jetzt geschlossen, kann eigentlich nichts passieren. Boah, es gefällt mir unglaublich gut. Also ich habe ja schon viel gesehen jetzt auf der Messe, aber es ist was ganz anderes. Also ihr unterscheidet euch wesentlich. Wenn du mal so lieb bist, da mal aufmachst, wahrscheinlich die Mülltrennung oder auch nicht. Nee. Ja, da kann ich natürlich Gewürze oder Dosen und so weiter unterbringen. Ja, das ist hier nicht so tief, weil wir natürlich auf der anderen Seite die schönen Schubladen haben. Genau. Ja, das habe ich jetzt. Vielleicht gemeint hast. Das sind auch diese Schubladen. Ja, für Töpfe und Co. Und hier haben wir die Verteilung von Müll. Ja, das ist wichtig. Ja. Schön. Oben, wenn du mal so lieb bist, oben mal aufmachst. Und wenn du mal gerade das Licht mal auf Vollgas machst. Ja, das Licht, da habe ich gerade geguckt. Probiert, ist eine Messe. Nee, da hinten im Schlafbereich gibt es einen Schalter, weil wenn du dann ins Bett gehst, dann kannst du alle Beleuchtung ausmachen und wahrscheinlich hat eine Besucher das dort ausgemacht. Ja. Großer Schrank, ja, ist nicht so schlimm. Ich habe ja einen dabei, eine Lampe. Ich kann alles nochmal zeigen. Also das ist so der Blick. Das Schöne ist am vollintegrierten, ich habe einen Panoramablick, wenn ich jetzt in Schweden bin, schaue jetzt raus, links und rechts, dann kann ich alle Naturschönheiten sehen und habe dann einen riesengroßen Ausblick, der natürlich im Moment zu ist. Peter, schau mal hier, so ein kleines Detail, der Schrank für Gläser, aber es sieht aus wie in einer Sauna. Also es ist alles sehr, sehr schön. Sauna ist auch ganz wichtig in Skandinavien. Vielleicht haben meine Kollegen von der Entwicklungsabteilung auch dort die Ideen bekommen. Ja, das ist auch mal ein Verschluss, den man nicht oft sieht. Normalerweise hast du da so Kunststoff oder irgendwas drin. So, die Vereinzelung. Vielleicht auch in dieser Sicht ist es auch mal schön, nochmal zu zeigen, hier bei den Ohrenschrankkappen, dass das auch wieder Gasfäden sind auf beide Seiten. Und auch ganz wichtig, was ich schon vorher gesagt habe, du hast nicht die Möglichkeit, um das direkt zu verstauen bis zum Wand, weil es gibt hier dann noch eine Spalte. Und auch hier oben siehst du eine Spalte. Die Hinterlüftung. Und dass es diese Belüftung gibt und die Zirkulation, das ist natürlich ganz, ganz wichtig. Und was du auch siehst, ist, dass wir hier diese Tapete auf der Wand haben, aber auch hier auf dem Stoff. Hier diesen Stoff. Und das ist ein bisschen wegen der Isolierung. Aber du merkst auch, wie... Das Raumgefühl. Das Raumgefühl, aber auch die Akustik ist so schön. Es ist ganz schön, um miteinander ein Gespräch zu haben. Ganz, ganz trocken, ja. Genau, und das ist wegen diesem Teppich, was du überall in das Fahrzeug findest. Ihr habt wirklich an nichts gespart. Ich zeig mal gerade hier vorne, das ist der Eingangsbereich mit dem Spiegel. Da kann ich mich sehr, sehr gut sehen. Und ich habe sogar noch ein kleines Licht mit drin. Ja, was ist hinter der Tür? Ein Schrank? Ja, und nicht nur ein Kleiderschrank, das ist ein Trockenschrank. Ein Trockenschrank? Ein Trockenschrank, weil wir sind hier bei Kabe. Alles ist hier geheizt. Also wenn du nasse Kleidung hast, dann hängst du das hier auf. Das wird getrocknet. Hier unten kann ich mal zeigen. Hast du hier so einen Konvektor. Ja, das heißt auch... die alte Heizung. Okay, und die ist direkt runter. Und das Schöne ist, ich habe so ein Abtropfgitter mit drin. Genau. Das heißt also, wenn jetzt auch. Die Schuhe und so weiter... Ja. Stark ist die alte Warmwasserheizung. Wer das jemals genossen hat, das ist das Ausgleichsgefäß, möchte eine Luftheizung nicht mehr haben. Das ist wie zu Hause. Das ist wie zu Hause. Und was wir ganz gut verstehen, ist, wenn wir in das Fahrzeug sind und es ist hier 20,5 Grad und hier 21, das ist schon unangenehm. Man hat in vielen Fahrzeugen immer die kalte Füße und heißes Kopf. Bei uns ist es immer angenehm. Man hat immer Komfort. Bei minus 21 Grad, aber auch bei plus 30 Grad. Ja, ist auch schön verarbeitet. Ich zeige mal so ein kleines Detail hier unten, wie ihr das gemacht habt. Das ist sehr schön. Ich guck mal, das könnte eine Antenne sein für WLAN oder für was ist das? Wir haben WLAN, aber das ist ein Router. Das hier ist eine andere Sache. Das ist der Antenne für das Radio. Ja. Ein DAB Plus Antenne, also digitales Signal. Und da ist es auch wichtig, dass die guten Empfang hat, denn ihr habt ja keine
keine Blechantenne oder ihr habt wenig Blech, deswegen habt ihr eine extra Antenne wahrscheinlich konzipiert, damit DAB Plus gut funktioniert. Naja, DAB Plus ist notwendig. In Deutschland, in Europa, in Norwegen haben nur noch DAB. Ja, genau, das ist der Grund. Ja, das ist der NAS-Bereich. Und auch da sieht man auch, wie das Ganze weitergeführt wird in... Genau. Mit Holzboden, Beleuchtung. Die Abtrennung. Ja, gemacht für die Ewigkeit. Ihr baut schon wie lange Wohnmobile jetzt? Seit 89. Seit 89. Habt ihr Wohnmobile von 89, die noch laufen? Ui, Vielleicht. das ist eigentlich vor meiner Zeit. Das hast du diplomatisch beantwortet. Ja, die Patricia hat was gefunden, man kann sich vereinzeln. Das heißt, ich kann zumachen und dann habe ich meine Ruhe, so ein bisschen wie First Class, Business Class. Mhm, ja, Ich finde das so schade, weil ich hatte gerade, als ich auf euch gewartet habe, ja noch jemanden reingelassen, 2 Frauen, und die haben gemeint, ja, sie hätten Interesse an dem Fahrzeug, aber man kann sich leider nicht vereinzeln. Und deswegen habe ich jetzt gerade mal Ausschau gehalten, ob das wirklich nicht, ob das wirklich nicht vorhanden ist, aber ich habe es gefunden. Ja, das ist schön. Also ich hoffe, Sie schauen dieses Video. Ja, genau. Ja, es ist natürlich alles möglich, aber das Gewicht muss ja auch gespart werden. Wir sprechen von 3,5 Tonnen oder ist schon mehr hier? Nein, das ist mehr. Wir sind hier bei 4,5, nein, 5,5 sogar, weil es ein Doppelachser. Doppelachser 5,5 Tonnen. Ja, das Thema Maut beim Doppelachser in Frankreich, gutes Stück teurer, aber man kann ja auch Landstraße fahren. Ja, genau. Und das ist auch viel schöner. Das war eine schöne Antwort. Ja, Kleiderschränke dürfen auch nicht fehlen, sind drin. Ja. Und dann habe ich natürlich den Schlafbereich mit einer besonderen Optik hinten. Ist das Leder? Oder so eine Lederoptik? Lederoptik, das ist Optik, weil das ist auch in 3D gedrückt und das geht nicht in Leder. Aber du siehst, wie auch dort die Ausstattung so hoch ist mit USB-Anschlüsse, mit Lautsprecher in die Ecken. Du siehst auch das Alarmsystem. Das wir auch eben aktiviert haben, als eine Klappe aufging. Genau, das war das, ja. Die sind auch überwacht, die Klappen. Ja. Auch hier in der Mitte habe ich viel Platz. Ich nehme an, dass ich hier noch zumachen kann, wenn ich möchte, für die Liegewiese. Genau. Dann hast du ein ganz schönes Bett von höherer Qualität über die ganze Breite. Ich will mal zeigen, das ist nicht nur eine Matratze, das ist eine qualitativ sehr hochwertige Matratze mit immer ein Topper. Mhm. Und sicher auch diese Topper macht den Unterschied. Ist das dabei hier, die Abdeckung, hier die Überdecke? Ja, ja. Ja, Ist dabei. Ja. Also ich rede normalerweise mehr, aber hier ist wirklich einfach mal die Bilder einfach mal zu zeigen, oder? Ja, es ist wirklich ein wunderschönes Fahrzeug. Ich bin mal wieder sprachlos. Das sind so Kleinigkeiten, die Designer, die haben eigentlich was ganz anderes gemacht. Also es ist was ganz anderes. Ich habe das so noch nicht gesehen. Gut, wenn man die Wohnwagen von Kaabe kennt, die von außen ja ähnlich aussehen wie andere Wohnwagen, aber ich sag mal innen, man muss mal innen drin gewesen sein, das ist auch Qualität. Ja. Ja, und von Außenseite gleich glaube ich ehrlich gesagt nicht so, weil unsere Fahrzeuge sind auch rot. Mhm. Und das hat einen Grund, weil wenn man so ein schönes Fahrzeug als Kaabe gekauft hat, will man auch zeigen auf dem Campingplatz, dass du so eine hat. Ja, Kaabe sieht man selten, das heißt wahrscheinlich auch, weil auch die Campingfahrzeuge, also die Campingwagen, auch nicht ganz günstig sind. Das heißt, ich kriege dort wirklich einen Wohnwagen auch für 100.000 Euro, wenn ich möchte, bei Kaabe, richtig? Ja, das stimmt. Also im Schnitt verkaufen wir in Deutschland Wohnwagen von 67.000 Euro und aufwärts. Es ist ab 35, aber im Schnitt 67.000 Euro. Mit den Reisemobilen ist das eine andere Sache. Wir sind nur 5 Jahre her angefangen mit Reisemobilen in Deutschland und wir brauchen dafür Zeit. Wir haben zu viele Kunden, die Kaabe gar nicht kennen mit Reisemobilen. Ihr habt eine gute Wahl getroffen mit MB. Ja. Denn ich denke, das Mercedes-Benz, das stellt was dar. Jetzt nichts gegen Fiat Ducato, aber man erwartet in dem Level, oder? Das ist auch Image.
weil Fiat Ducato ist auch eine tolle Qualität, aber das ist Image. Und natürlich ganz wichtig für uns als Hersteller, dass auch Mercedes-Benz jetzt sagt, komm mal, wir geben Gas, wie willst du unser Fahrzeug haben, sodass es für dich leichter wird bei Kabe, um ein Reisemobil zu bauen, wegen Heizung, weil was denkst du von einer kalten Brücke von Mercedes da vorne, da müssen wir zusammen eine Lösung finden und das haben wir geschafft. Ein Lieferwagen ist es ja schließlich. Hier vorne ist noch ein Schrank, zeig mir den mal bitte. Das wäre denn der Schrank für den Mann zum Beispiel. Kann man umbauen, hängend oder mit Fächern? Du kannst auch ganz einfach, ja, da gibt es hier Sachen rein, die eigentlich hier gar nicht rein Ist nicht schlimm. müssen, aber du kannst auch die Regale, sagt man, ne? Ja. Das kann man auch hier so einfach wegnehmen. Und dann hast du wieder einen Kleiderschrank, das ist schon vorbereitet. Siehst du? Ich sehe es. Ich zeige mal gerade das Detail hier hinten nochmal mit der Optik der bedruckten, die da ist. Aber es ist schon so ein bisschen wie im Hotel, oder? Man fühlt sich so wie in so einem schwedischen Hotel. Ja, und das hier ist gebaut für längere Zeiten. Man kauft kein Kabe, um 3 Wochen im Jahr Urlaub zu machen. Ja. Und man ist auch drin, wenn es draußen minus 30 Grad ist. Also Wohlfühlen ist natürlich ganz, ganz wichtig. Viel wichtiger wie bei den anderen Marken. Ja, wenn du mal so lieb bist, wir gehen noch mal raus, machen die Abmoderation. Ich zeige noch einmal kurz das Raumgefühl. Und bin noch mal voller Ehrfurcht nach diesem Hubbett, wenn du es noch mal runterlässt. Ja, wie schön das gleitet. Das ist wirklich toll. Man hört gar nichts. Nein, du hörst auch gar nicht. Das ist auch interessant, wenn ich dann zu Bett gehe, ich störe keinen. Ich mache es nicht weiter Ja, wegen dieser seht. Stühle, aber Die Stühle müssen wir normal umklappen. Das hier ist auch ein Induktionsladefeld habt ihr drin. Hier ist übrigens noch ein Sitz. Hier darf man sogar sitzen. ja, das ist nicht serienmäßig, aber unsere Fahrzeuge, viele, nicht alle, sind homologiert auch für 15 Sitzplatz. Sehr schön. Ja, wir gehen raus, die Leute warten schon und wir wollen das nicht weiter blockieren. Und die Steuereinheit von Dometic ist natürlich ein Hingucker. Die ist auch ganz neu, oder? Die ist 3 Jahre alt, haben wir selbst entwickelt, weil wir brauchen ein eigenes System, weil es so viele Funktionen gibt. Wir haben das Teil verkauft an Dometic. So, ihr habt es entwickelt und dann verkauft an Genau, Dometic? genau. Und also die Zusammenarbeit mit Dometic ist auch ganz eng und gut. Auch dort haben wir die Zusammenarbeit mit unseren Lieferanten. Sehr schön, ja, dann gehen wir mal raus. Ich zeige noch mal kurz das Preisschild. Das interessiert die Leute ja. Kabe TM Crown i810 LGB. Das Servicenetz, habt ihr viele Händler mittlerweile? Zu wenig. Und wir arbeiten dran. Also gestern haben wir sogar noch einen guten neuen Händler, haben wir einen Vertrag unterschrieben. Also wir können wieder sagen, dass wir einen guten Händler dazu haben, weil das Punkt bei uns ist auch, wir brauchen nicht ganz viele Händler, wir brauchen aber gute Händler mit einem tollen Service, oder toller nicht, aber sehr guter Service. Also auch nicht jeder kann natürlich Kabe verkaufen. Wir brauchen gute Partner, um die Service bieten zu können. Sehr schön, ja, es gibt ganz viele verschiedene Grundrisse, die zeige ich jetzt mal. Das war jetzt nur mal ein Beispiel. Also ich bin unglaublich begeistert, sowohl das Heck als auch die Front. Ist euch gut gelungen. Das Ganze ist nicht billig, muss man sagen. Ihr baut ja wahrscheinlich keine 10.000 Mobile im Jahr, oder? Im Moment sind wir bei 450 Reisemobile im Jahr. Und wir bauen nicht auf Lager. Das sind alle kundenbestellte Fahrzeuge und dann auch Ausstellungswagen für eine Messe, so wie hier. Ja, ihr habt den sehr schön zusammengestellt von der Farbe. Kann ich das Leder anders wählen innen? Ja, natürlich. Wir haben verschiedene Polsterungen und habt ihr die hier zum Zeigen, die zum Polsterung? Zeigen in die verschiedenen Fahrzeuge haben wir die andere Polster und natürlich haben wir unsere Muster, wo wir auch zeigen können, was die Kunde wählen kann. Sehr schön, ja. Ich zeige es nochmal, das ist das Modell der Crown i810 LGB von Kabe und das ist Peter mit vollem Namen, Peter? Peter Vlaanderen. Peter Vlaanderen von Kabe. Dankeschön. Sehr gerne.